Jaaaaah Ich will den Fiko, ich bin ein Hero Das ist einfach Fugum Alter, let's go Fido in Kappa, Fido in Kappa Fido in Kappa Hä? Hä? Digger, Zabex im Hugo-Video Dieser Ketchup ist für mich der overratedste Und ekelhafteste Ketchup Ey, du bist ein Hurensohn, Mike Das Ding ist seit Kevin mich voll gelabert hat im Stream Ey, ohne Witz, egal unter welche Kommentare ich guck oder so Es ist wirklich schlimm Äh, Zabex? Wer? War kein anderer, hatte kein anderer Zeit Oder warum ist Zabex dabei? Damit ist es besiedelt Besiegelt. Ich trage jetzt um mich herum Diese Sidekick-Aura. Dank Felix und Kevin Das ist scheiße Ich wollte niemals der Sidekick sein, jetzt bin ich Auch ein Sidekick. Ich geb mir doch Mühe Für euch. Ich bin eure kleine Schlampe, ich bin eure Kleine Bitch. Und alles, was ich in die Fresse kriege Ist ein Arsch voll Subs, unglaublich viele Donations Und Beleidigungen. Eigentlich geht's mir ganz gut, Freunde Ey, CD-Minis sind leider echt geil Aber die sind leider von Nestle, Mann Ist doch damals egal gewesen, damals gab's eh kein Wasser Jetzt mach weiter Ist die da schon rein so geil Digga, das Feuer ist grün, guck mal Bro, wie geil Digga, ah Digga, Romatra und Dilara Ja One thing about me Ich bin Sidekick seit drei Jahren Ohohohoho Digga, oh mein Gott Oh mein Gott Ohohohoho Ohohohoho Okay, ich steh auf, geh auf, geh auf, geh auf Ohohohohohoho Vx Gina immer noch sehr weit vorne Ich glaube, sie heißt Gina Bro Miguel hatte, achso, der ist gar nicht hier Achso, der ist gar nicht hier Boah Digga, ich verliere schon den Verstand langsam Genau, weil ich hatte ja gesagt, bin ich dick Oder hab ich Pech und du hattest jetzt gesagt, beides Achso, nein, nein, beides Aber ist das echt so schlimm gewesen, was hier passiert ist? Das war schade, das war Ich kann mir so gelaber nicht mehr anhören, sorry Ich hab noch ne blaue ab, das ist doch geistkrank Ja, ich hau die rum Bin auf der zwei Noch der vier Digga, Sane hat tausend Sachen Bin auf drei Helena vier Die hat ne Ich hab noch in einer Runde so viel gepresst Oh, weiter, weiter, weiter Bruder Marsha hat mir noch so ne kleine Pizzawitz bestellt dazu Digga, das ist 90% Rand Was ist das? Ich weiß nicht, wie ich das euch erklären soll, Chat Ich weiß, ich bin immer der, der drüber ist Und der, der dann auch provoziert Aber die Dame war so nett Und ich meine, im Endeffekt wollen die doch auch einfach nur Die wollen dann auch einfach nur vielleicht ein bisschen Ruhe Deswegen machen wir heute mal keinen Stress mit denen Ich würd jetzt gerne an diesem Stadion ankommen, wo wir an unserem Feuer sitzen, unserem Shelter Aber unser Shelter ist noch auf uns scheiße Ja, mein Digga, du sagst es Mann, jetzt werden wir mich wieder drei Wochen anhören können, wie viel besser Max und Roma drei ihr Shelter gebaut haben, Mann Oh, Mann, ey Hugo, um deine Frage zu beantworten Ja, ich spiele Minecraft Was sagste? Wenn sie das hier trägt Aber weißt du, was auch cool wär? Wenn Hugo den tragen würde Oder Basti Ich glaube, Basti trägt sowas am Cock Okay, dann machen wir das nächste Paket auf, würd ich sagen Guck mal Eher, wenn's keine Schokolade gibt Eher, wenn's Schokolade gibt Keine Schokolade mehr Schocki Allein die reichsten 10% der Deutschen verbrauchen extrem hohe Mengen an Treibhausgasen Zu den reichsten 10% gehört in Deutschland, wer ein Nettovermögen von mehr als 725.000 Euro besitzt Fuck Ey, 100 Tage meine ich 100 Tage permanent on stream Natürlich kann man auch 100 Tage lang halt ordentlich leben, aber ich liebe das, ne 3, 2, 1 Oh mein fucking Gott ist das Es sieht wirklich wie eine Bombe aus Also da ist ja quasi Benjamin Blümchen ist ein Archäologe in der Folge Und der holt mit, wie hieß dieser kleine Junge nochmal? Otto Otto, ja genau Er ist minderjährig übrigens Cooler Side-Fact, Bro Und Benjamin Blümchen hat da irgendwie immer so Verkehr mit dem Minderjährigen, Bro Mann, Digga Braucht mich nur mal für eure kleine heile Kinderwelt, würd ich das mal sagen Mann, Digga, Dominik Hugo? Ja? Nix? Boom Aggressively We all defend The role we play Bruder, wenn meine Psychologin wieder zurück ist aus ihrer Schwangerschaft, aus ihrem Schwangerschaftsurlaub Dann geh ich da direkt wieder rein Drück mal auf den roten Farbstoff, zurücksetzen Was passiert, wenn du da drauf drückst? Dann kriegst du den letzten Checkpoint wieder Danke, Chad, hast mich echt viel gerettet Ach so, Bruder, ich dachte mal, geht da so auf 0 und der baitet dich jetzt, dass du so auf 0 Nein, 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 nein Wir baiten Mike da auch noch rein Hey Junge, ich hab mich verklickt, ich hab mich wieder zu 0% zurückteleportiert Ich hab ohne Scheiß Tränen in den Augen Alles war umsonst, ich bin bei 0% Wieso hast du dich verklickt? Bruder, ich wollte wieder an dieser Anfangsebene und hab ich falsch gedrückt? Der hat mich zu 0% wieder gemacht Hast du mich verarscht, Felix? Nein Hast du mich gefickt? Ich hab dich nicht gefickt Ich guck Rosin weiter, scheiß drauf, ich hab ohne Scheiß Tränen in den Augen Du isst jetzt die Fleischwurst an der Lutsch du jetzt einfach? Ja, normal, hä? Die ist mega lecker Ja, das ist so, du hast dich gepellt und dir auf so eine Gabel drauf gemacht, das ist so niederlich Ja, machst du das nicht? Machst du das nicht? Ist voll geil, probier das mal Bro, nein Das haben wir in Brandenburg immer gemacht, Bro Das ist mega lecker Das ist ein totes Tier auf der Gabel und du leckst es ab Juckt, wär eh gestorben, das ist scheiß wie Oh mein Gott Was? Hat der Öl in der Spritzpistole? Ja Nein, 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 nein Und wenn ich nicht schlafe, kaufe ich für 400 Euro Tittenbilder Wer bin ich? Basti, Gergi Falsch, fast Du hast recht Und Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Nein Oh mein Gott, bin ich dumm? Bro, oh mein Gott, oh mein Gott Oh mein Gott We here, we here I'm here, I'm here I'm here, I'm here I'm here Swing Bro, I'm not getting there, Bro Oh, du Wurensohn Muss ich wieder das Fenster zumachen? Hahaha Hahaha Hahaha, mir geht es gar nicht mehr gut Ja, ja, wir machen die 14 Tage voll Hahaha millimeter Ja Ei, ei, ei Bro, nicht stöhnen Mach ohne stöhnen, dann ist okay Auch nicht so ausatmen, okay? Einfach genießen, okay? Mach ein bisschen weiter hinten noch. Nicht so Sounds machen. Guck mal, wie soll ich mir dabei nicht dumm vorkommen, wenn du die ganze Zeit so rumstürnst? Oh mein Gott, Digga, oh mein Gott. Was? Film kurz, Film kurz, Kamera, Film kurz dahin. Ja, man hat gesehen, Hugo. Bruder, nein, ich mach das nicht mehr. Nein, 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 nein. Nein, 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 mach dein, kannst du über die Haare. Toll, Digga, ich bin raus, Bro. Das ist auch gut. Das war kein Ablästern, dicker, dicker Mike. Jetzt kommt das mal runter. Du kriegst gleich wieder Puls, du kriegst gleich wieder Puls, Mike. Denk an dein Insulin. Ja, bei dir wahrscheinlich eher durch Dick nur. Ähm. Da kommt ein Vermummter. Nichts, die Bar wird dir Soße vergessen, die werde ich brauchen. Was geht ab? Der gehört schon zu euch, oder? Halt mal den Abschalt besser, mein Freund. Ja, besser bist du, Alter. Ja, besser bist du, Alter. Was machst du hier? Ich hab dir unfassbar krank ins Gesicht gefurzt gerade. Okay, Chat, bete, dass die Familie... Okay. Ich habe den Schiko, Baby, ich bin ein Hero. Lass dich einfach fallen, ich fang dich auf. Komm, wir fliegen zu den Sternen. Wir können nicht sterben. Ich hab keine Angst, weil ich dir vertraue. Ich hab keine Angst, weil ich dir vertraue. Ich hab keine Angst, weil ich mich sehr, sehr krank ins Gesicht gefühlt habe. Vielen Dank.